Es ist eine American Professional Strat von Fender, gewissermaßen das USA-Standardmodell mit einem Humbucker aber am Steg. Das ist eine Kombination von Tonaufnehmern, mit der ich mich noch flexibler gefühlt habe, zum Beispiel was irgendwelche Theaterjobs oder Top-40-Band-Jobs angeht, wo auch mal heftigere Rock-Sounds gefragt sind, mit mehr Verzerrung. Das gefällt mir einfach mit dem Humbucker besser. Single Coils geht das auch irgendwie, aber so die Idee, eine Gitarre, die überall eine gute Figur macht, ist dann für mich eher eine mit Humbucker am Steg, wenn ich mich entscheiden müsste. Ich spiele einfach mal ein Beispiel und mache dir dann ein eigenes Bild.